Guten Morgen. Haben Sie gestern Abend von die Person gelernt? Ich habe letzte Nacht vorgeschlafen. Ja, ein bisschen. Ich habe noch keine Bewertung abgegeben. Komm schon, das glaube ich dir nicht. Du bekommst immer eine hohe Punktzahl, auch wenn du sagst, du hattest nicht gelernt. Was ist mit dir, Ron? Tut mir leid, ich habe nicht gehört, was du gesagt hast. Ich habe nur etwas überflogen. Erger, this is here. Guten Morgen, Herr. Guten Morgen. Habt ihr alle die Fragen beantwortet? Ich habe die meisten Fragen nicht beantwortet. Ich glaube, ich habe es geschafft. War nur ein Schatz. Ich bin hier durchgefallen. Respektiere einfach meine Privatsphäre. Wie lautet Ihre Antwort, Supang Wir? Sind Wie, es 12 Kilogramm? wie lautet die Frage nochmal? Kombiniere die Anfangs- und Endmaße der gegebenen Figur. Ich bin mir nicht sicher, was genau gegeben ist. Ja, die richtige Antwort ist Ball. 12 Kilogramm? Ich dachte, es wäre eine Multiple-Choice-Frage. Also gut, Leute, das reicht jetzt. Egal, wie das Ergebnis aussieht. Wir haben es verdient und so verbonnen. Leute, da ist jemand, der sich gerne mit unseren Freuden wute. Ich wette, er kennt ziemlich gut. Er ist in unserer Klasse. Wer ist es? Das ist Yang. Hi Leute, ich bin Jan. Ich bin in der Klasse wir alle. Hello, Hello, Yang! Yang. Yang! Was ist jetzt unser Plan? Ich bin so erschöpft. Ich will nur noch essen und einen Film sehen. Ja, ich bin am Verhungern. Ich habe Lust auf Pansit Canton mit Ei. Lass uns zu Karls Bohan gehen. Ich bin dabei. Komm zu uns, Yang, damit wir dich besser kennenlernen können. Nardo, Ich habe Lust auf Pansit Canton. Also lasst uns die Kosten geben samtayen. Vermeister Pansit Canton. Have eure Handy. Ja, der Pansit Canton kostet
Zevayon Zebansig, Wir Sultan, Setstock. Ich habe kein Bargeld hier. Ich leihe Ihnen etwas Geld. Es ist also beschlossen, Na gut, ich gehe Pansit Canton kaufen. Vision Film sollen wir uns denn nun ansehen? Ich möchte etwas Spannendes sehen. Ich mag kein Horrorfilme. Können wir stattdessen Ghibli sehen? ja, hast du den neuen Ghibli-Film auf Netflix gesehen? Oh, das kenne ich. Er ist 1% auf Netflix zu sehen. Der Junge und Dorothea. Is that good for this young? Yeah, think it's good for me. Hey Leute, der Pansit-Canton ist fertig. Lass uns essen, bevor es kalt wird. Perfekt. Eine gemütliche Mahlzeit für einen Prinzessin nach einem langen, anstrengenden Tag. Die Semesterferien stehen, wurde doch haben Sie schon Trainee, wo Sie sie verbringen können. Vielleicht verbringe ich meine Tage im Haus meiner Tante in Masumbat. Noch nicht. Ich bin noch am Überlegen. Was ist mit Ihnen? Ich werde in mich mit meiner Familie verbringen. Diesen Informations darauf etwas Sambuch spannend haben. Ich werde in meine Heimatstadt Zürich zurückkehren. Was ist mit dir, Marcel? Ich habe noch nicht darüber nachgedacht. Vielleicht bleibe ich einfach zu Hause und schaue den ganzen Tag Filme. 戦争が終わって2年後、東京に戻る日が来た。おい、マキト。行くぞ。はーい。Das war ein guter Film. Ja, du hast recht. Ich hab's dir gesagt. Ich habe diesen Film zum ersten Mal gesehen. Und er hat mir sehr gut gefallen. Vielleicht werde ich versehen, auch andere Ghibli sehen. Hattest du gerne bei Minimum? Ich habe alle Ghibli-Filme dort gesehen. Versuch mal Hausmoving Castle zu sehen. Das ist einer meiner Lieblings-Ghibli-Filme. Das werde ich mir notieren. Wenn wir über den besten Ghibli-Film sprechen, empfehle ich dir Spirited Away. Danke für den Hinweis. Ich werde darüber nachdenken. Ich hatte heute ein tolle Zeit, aber ich denke, wir sollten jetzt gehen. Es ist schon 18:30 und Randil und ich müssen den Bus erwischen, also können wir genauso gut jetzt gehen. Ja, ich auch. Ich sollte jetzt gehen, es ist schon spät. Mga Ich sehe euch morgen. Tschüss!
We chose this topic because it reflects our daily lives as a college students. Through engaging in our daily activities and routines, we aspire to share our thoughts, experiences, and insights with others through the medium of the German language. We know that being a college student can be somewhat draining and tiring. The demands of coursework, deadlines, and exam can take a toll on our mental and physical well-being. However, having your friends there to support you makes college life much more bearable. A sudden hangout after a long, tiring day or exam can somewhat help relieve the stress. Engaging in social activities, whether it's grabbing coffee, eating outside, or simply hanging out in a dorm, allows us to unwind and recharge. These moments of relaxation provide a much needed break from our academic responsibilities and create opportunities to connect with friends. Being in college is quite different compared to high school. There's no one there to assist or guide you in everything you do. In college, you're taught to handle things independently, so having friends is a blessing. Not only do you gain companionship, but you also gain a support system. This support system extends beyond just academic help. It encompasses emotional support as well. Game na, game na. Bakit? Matingin. Ako na ba yun? One, two, three, go! Titingin ako sa camera. Kahit sa amin ka na lang tumingin dito. Kahit kami kausap na. Okay. Hello, ite. Sabi ko na. Ano to, kwa? Ayan. Behind the scenes. Marce! Marce! Tingin ka. Behind the scenes.